Hallo liebe Kinder, in diesem Video geht es um Kunst der Aborigines. Die Aborigines sind die Ureinwohner Australiens. Sie lebten 50.000 Jahre lang wie Jäger und Sammler in der Steinzeit, bis vor ungefähr 250 Jahren die Weißen aus Europa nach Australien kamen. Viele Aborigines wurden getötet oder starben an Krankheiten, die die Weißen mitbrachten. Ihr Land wurde gestohlen und ihre Kultur und ihre Religion fast zerstört. Es ist erstaunlich, dass sich die Aborigines im Vergleich zu den Menschen aus Europa kaum weiterentwickelt haben. Sie haben keine Sachen erfunden wie das Rad, eine Schrift oder Werkzeuge und Waffen aus Metall. Es gab kein Privateigentum und sie haben keinen Ackerbau betrieben oder Vorräte angelegt. Die Natur ist ihnen heilig und sie haben sich nur das zum Leben Notwendige genommen. Diese Einstellung zur Natur finden wir bei vielen Ureinwohnern, wie auch den amerikanischen Indianern. Aber diese Einstellung hat sich leider nicht durchgesetzt, sonst würde es der Natur heute bestimmt besser gehen. Eine Erfindung der Aborigines ist aber auf jeden Fall bekannt: der Bumerang. Und manche kennen vielleicht das Didgeridoo, ein Instrument aus einem Holzstamm. Die Kunst der Aborigines war Teil des Alltags und ihrer Religion. Es gibt Felsenzeichnungen und es gab Bilder, die in den Sand gemalt wurden oder auf Baumrinde. Die haben aber die Zeit nicht gut überstanden. Da sie keine Schrift hatten, haben Aborigines in ihren Bildern die Geschichten der Traumzeit aufgemalt. Die Traumzeit ist die Schöpfungsgeschichte der Aborigines, wie sie bei den Christen in der Bibel aufgeschrieben wurde. Erst vor ungefähr 50 Jahren kam ein Kunstlehrer auf die Idee, die Geschichten der Traumzeit mit Farben auf Wände oder auch auf Papier zu malen. So sind später auch die Punktebilder entstanden, die man mit der Kunst der Aborigines verbindet. In diesen Bildern werden oft Tiere aus Australien dargestellt oder Zeichen verwendet. Diese Zeichen haben eine bestimmte Bedeutung und wurden auch in Felsen geritzt, um Nachrichten zu übermitteln. Bestimmte Zeichen sollten von Fremden gar nicht benutzt werden. Und Künstler verwenden ihre eigenen Zeichen und Symbole. Wir wollen auch unsere eigenen Zeichen und Figuren erfinden und ein Punktebild malen. Ich glaube, es macht auch einen Unterschied, ob man einfach eine Idee von jemand anderem nimmt und so tut, als sei es die eigene, oder ob man eine tolle Idee weiterentwickelt. Für diese Punktebilder nimmst du am besten ein dunkles Papier. Dann sehen die Farben besser aus. Um die Punkte zu machen, nehmen wir keinen Pinsel, sondern ein Wattestäbchen. Du kannst gern ganz viel Deckweiß benutzen. Dann decken die Farben besser und leuchten stärker. Die Farbe im Farbkasten solltest du gut mit einem Pinsel anrühren, bis sie richtig dickflüssig ist. Und dann mit dem Wattestäbchen auf das Papier auftupfen. Wenn du fertige, flüssige Farbe hast, dann funktioniert das auch super. Hier kannst du sehen, wie eine Aborigine-Künstlerin das macht. Du gehst dabei so vor, dass du dir erst eine Figur oder ein Zeichen überlegst. Jetzt tupfst du mit dem Wattestäbchen den Umriss in einer Farbe. Dann wiederholst du diese Linie mit einer anderen Farbe und immer so weiter. Die Linien können dabei auch andere Formen annehmen. Probier einfach was aus. Viel Spaß!